Dutch Oven Rezepte für ein gemütliches Lagerfeuer-Dinner. Willkommen zu unserem Kurzvideo mit leckeren Dutch Oven Rezepten für ein gemütliches Lagerfeuer-Dinner. In einem Original-Grillschweine Dutch Oven zaubern wir köstliche Gerichte wie saftigen Pulled Pork oder zarten Hähncheneintopf. Die Zubereitung im Dutch Oven ist denkbar einfach. Einfach alle Zutaten in den gusseisernen Topf geben und über dem Lagerfeuer oder Grill schmoren lassen. Mit dem Dutch Oven kannst du auch leckere Beilagen wie knusprige Kartoffeln oder selbstgebackenes Brot zaubern. Genieße die gesellige Atmosphäre am Lagerfeuer und lass dich von unseren Dutch Oven Rezepten inspirieren.